Wir sind bereit. Sind wir bereit? Nicht erstmal. Das ist doof, wenn ich so Hallo sage. Und du hast auch mal das Thema Crowdfunding erwähnt. Wenn ich von Crowdfunding höre, dann kenne ich eben, dass du bestimmte Produkte, die irgendwie sehr toll sind, kannst du dann einen Teil dazu geben, dann kriegst du das Produkt billiger und es wird finanziert dann, die Produktion von dem Produkt. Aber das gemeint, es gibt auch ein Finanz-Crowdfunding, sowas in der Art. Ja, es gibt, Crowdfunding ist jetzt in den letzten Jahren immer mehr am Kommen. Gerade in dem Bezug, dass man bei den Banken ja sehr geringe Zinsen bekommt. Als auch in Unternehmen man geringe Zinsen bekommt oder geringe Anteile und Ausschüttungen. Dadurch ist Crowdfunding von USA immer mehr in Europa hat Fuß gefasst und auch immer mehr in der Immobilienbranche. Da gibt es eine Investitionsmöglichkeit, wo die Investoren, also Kleinanleger von 100.000 oder 10.000 Euro mit in die Grundschuld reingehen können und somit ihre Investition sicher anlegen können, als auch höher an den Zinsen partizipieren können, Okay, also weil sie unmittelbar an der Investition teilhaben. Okay, also es geht jetzt speziell um einen Haus- oder Immobilienkauf und dann dadurch, dass du über Crowdfunding finanzierst, bist du dann quasi im Grundbuch dieses Hauses oder der Immobilie eingeschrieben und kriegst dann eben den Teil von jemandem, der von dir quasi Geld geliehen hat. Genau. Und dadurch, dass beim Crowdfunding man auch mit kleineren Beträgen investieren kann und doch die Sicherheit durch die Grundschuld hat, ist man unmittelbar an der Investition beteiligt und hat auch die Steuermechanismen unmittelbar in der Hand. Es ist auch sehr projektbezogen, also du investierst nicht irgendwie in eine Firma, die damit in irgendwas investiert, sondern du investierst direkt in ein Projekt. Du bist direkt verbunden mit dem Projekt und hast die Grundschuld auf das Projekt und finanzierst mit deiner Investition, mit deinem kleinen Betrag auch nicht ein Schneeball in einer Firma oder ein unbekanntes Projekt in der Firma, sondern ein mittelbares Projekt in der Firma, wo du direkt in der Grundschuld bist auf dem Projekt, als auch genau siehst, was auf diesem Projekt oder in diesem Projekt passiert. Und da sind auch die Zeiten sehr fassbar abgegrenzt, sodass du weißt dein Einstieg und dein Ausstiegsdatum. Du hast gerade das Stichwort erwähnt, das höre ich auch immer wieder und ich hatte sogar Freunde, die darauf reingefallen sind, das Schneeballsystem. Vielleicht kannst du es mal ganz kurz erklären und wieso da Leute darauf reinfallen. Zum Schneeballsystem, was du mich gefragt hast. Es ist so, dass manche Unternehmen finanzieren bestimmte Tätigkeiten mit Investorengeldern und um ein nächstes Projekt wieder zu bekommen, investieren sie erneut mit Investorengeldern und haben die Ausgabenkontrolle nicht für das erste Projekt im Griff oder beziehungsweise auch Verluste in diesem Projekt, sodass sie sich mit neuen Investitionen dann sozusagen frisches Geld beschaffen und somit erzeugt es einen Schneeball, der sich sozusagen im Laufe der Zeit immer größer ansammelt an Investitionen, die nicht zurückgezahlt werden können. Und das Bild ist dann einfach, der Schneeball wird immer größer, aber irgendwann schlägt er auf und geht kaputt. Genau. Und aus diesem Grund sehe ich persönlich zum Beispiel Crowdfunding als ein sehr gutes Mittel, weil du mittelbar an einem Projekt gebunden bist. Du hast die Sicherheit, dass für das Projekt komplett die Finanzierung erst steht. Erst dann wird das Geld auch ausgeschüttet. Und wenn das Geld dann auch in das Projekt ausgeschüttet wird, dann kommt es auch zur Auszahlung, nachdem die Gesamtinvestition steht und ist abgesichert durch die Grundschuld. Sodass, wenn das Projekt insgesamt erbaut ist und realisiert ist, anschließend kommt es zu einer Refinanzierung durch eine Bank oder durch einen anderen Investor und dann werden die Gelder mit den Zinsen ausgezahlt.
Also meine erste Begegnung im Schneeballsystem war eben, da war ich noch ein Kind, vielleicht 8 Jahre alt. Und da hieß es so, hat eine Bekannte uns gesagt, wir müssen irgendwie Pakete machen mit Briefmarken, also mit neuen Briefmarken. Und dann verschicken wir zum Beispiel 8 Briefmarken. Und weil du das an ganz viele Länder verschickst, bekommst du dann 80 Briefmarken zurück. Und das war eben auch, das habe ich dann erstmal verwundert, aber mathematisch macht es doch keinen Sinn, du kannst doch nicht. Also wenn du nur zum Beispiel 8 verschickst, kannst du nicht 80 zurückbekommen. Aber die Erklärung war eben, dass es auch so ein Schneeballsystem ist, dass du 8 verschickst und dann mehr neue Leute generierst und die verschicken wieder 8. Aber das wird dadurch immer größer und muss irgendwann zum Platzen kommen, weil es einfach mathematisch nicht geht. Ja, weil es mathematisch begrenzt ist. Ja, genau, weil irgendwann werden ja alle Menschen erreicht und dann geht es nicht weiter. Wir haben Staaten, die den Euro runterziehen und Staaten, die den Euro hochziehen. Sollte es zu dem Ausfall der Staaten kommen, die ihn sozusagen nach oben ziehen, sodass er stabil bleibt, gibt es früher oder später einen Crash.